tanken muss sein. Heute muss volltankt sein. Wir gehen heute auf Adelboden. Interessant ist das zu mir muss. Sind wir am Filmen oder sind wir am Filmen? Ja. Also, erstes Those Other Guys Konzert. Sprich, der Scheibe, Kamerakind. Und, Das bin ich, das bin ich. Genau, und ich. Und wir haben schon bereits Soundcheck gemacht und wir versuchen jetzt etwas zu essen, aber ich bin hure nervös. Warum? Ich weiß auch nicht. Weil, ja. Ist nicht geübt. Ich habe blöderweise geübt, das ist, glaube ich, der Fehler gewesen. Aha. Aha. Aber, wie immer, in Adelboden essen wir wahrscheinlich ziemlich geil. Und sind sowieso, fühlen uns hure daheim. Weiss eigentlich irgendjemand, wenn das wir spielen? 9. Also, 9. Das wäre von Havon gewesen, der Kommentar. Am 9. Ist angeschlagen unten, glaub, gell? 9? Gell? Am 9? Mal wie früh. 9:30. Also Simon, am ist auch 10. da? Halbwegs, ja. Halbwegs um 10. Willst du, dass wir um 9:30 anfangen? Ja, wir schauen wieder, schauen, wie viel ist. Ah, okay. Nein, ist Also um 11. Die Uhr, das hat schon 9:30. Wer entscheidet jetzt? Jeffy natürlich. Wie immer. Wer ist das? Ja. Jeffy tut immer entscheiden, wenn das wir spielen, und wir von dem an, wenn wir wollen. Gut, so geht das. Jetzt gehen wir an Salat. Tipptopp. Um den Kindergarten. Oh, wieder an. 14 Tage. Gut. Wie der Toni von Zürich und ich bin ein Adelboden im Stadion. Das Konzert schauen, aber der da ist Asso Geis. Ne? Das Bessere nicht. Das ist der Geis und das ist der Asso. Wir haben mal ein bisschen angeguckt. Wir haben tatsächlich immer noch so gut geschwommen. Dann haben wir dann noch den Mann vom Ton. Müssen Ton? Musst du schwenken jetzt? Doktor. Ton? Nein, das ist vom Nein, Licht. der Doktor hat er so angeguckt und gesagt, ja, Das ist der vom Licht. müssen wir auch röntgen. Voilà. Ja, wer Röntgen. Bebra. Und dann Ja, haben wir noch was ganz, ganz, ganz prominenten Besuch aus Deutschland. Was? Von 14 Tage lang? Supertalent. Ist der mit Schein rumgelaufen? Easy. Talent. Was hat der gewonnen? Ah ja, ich meine, Das Zeug ist so geil. der David Weißt du, das ist Pfeffer. nicht wie bei uns. Ist auch da. Der David Pfeffer ist da. Ein Grünbruch, sagen sie da. Das ist wie so verfasert nachher, oder? Das Wie später. ist nicht das Gleiche wie bei uns, oder? Tut das schon anders. Gell? Nein, ist gut. Auf Grappa. Grappa. Espresso. Kaffee. Kaffee, ja. Setliste müssen wir noch machen. Schwierig zu sagen. Der warte noch. Ja. Hast du jetzt etwas gegessen? Nein, du nicht. Ja. Hör auf, filmen. Wir arbeiten dann auch draussen. Komisch. Der wechselt so verdammt schräg. Also, welchen machen wir als erstes? Teddybär. Teddybär. Also gut, Teddybär. Ja, dann bauen wir es gleich in die Show ein. Fertig, Sally. Durchstreichen. Bis wir nicht mehr haben. Dann gehen wir Also. heim. Ja, das finde ich super. Wir sind wie immer planlos. Wir kommen auf die Bühne und fragen, was wollt ihr hören? Dann sagen die Techno, dann sagen wir schönen Abend. Stunden später. Man könnte sogar das, wenn man wollte. Wenn man wollte. Gut, fangen wir an mit dem. Also, die Situation ist jetzt die folgende. Theoretisch gingen wir in einer Viertelstunde auf die Bühne, laut Plan. Aber ja, 14 Leute sie fangen an. Ich habe vorhin hurti schnell durchgezählt mit ihnen. Es haben nicht alle müssen helfen. Der Techniker ist am Bier trinken. Auf Fernsehen schauen. Aber gell, wenn man es schon mal kann. Sensationell. Gerade in jedem Backstage hat es ja auch nicht einen Fernseher, oder? Ja, was haben wir noch? Die weisse Leinwand, da dürfen wir uns dann noch verewigen. Wir haben einfach noch niemanden gefunden, der malen kann. Aber Ich würde sagen, wir lassen das Hirschigürtel machen. Hier, die Hand des Hirschikurt. Das war früher Skilehrer. Jetzt nicht mehr. Er winkt nur noch. Und geht malen. Ja, jetzt warten wir, glaube ich, einfach mal noch ein bisschen, ja, dass ein bisschen Leute kommen. Ich hoffe, es kommen noch 2, 3. Oh ja. Es ist halt schon schöner mit ein bisschen mehr Leuten als gerade 14. Aber wenn nicht mehr kommen, auch gut, dann machen wir einfach ein Familienkonzert. Wie auch schon. Und rocken halt die leere Bude. Das Problem hat dann der Techniker, der es einfach blöd tönt, so in einem leeren Club, aber rockst du? Ah, was natürlich auch noch ein weiteres Problem ist, wir haben ja Lichtler heute hier, oder? Jetzt hat vorhin aber der Lichtler gesagt. Vorhin hat der Lichtler gesagt, er will heim. Kannst du mir das erklären? Ja, der Doktor hat mir heute gesagt, ich müsse dann unbedingt noch das Antibiotika nehmen. Und das habe ich jetzt halt dummerweise nicht mitgenommen und darum muss ich jetzt heim. Ja, dann nimm doch ein anderes. Hat ja da genug. Hier. Aha. Hier, Astrabiotika. Nimm das. Scheisse. Brauchst du noch ein Glas? Du hast jetzt gerade meine Welt durcheinander gebracht. Jetzt brauche ich etwa eine halbe Stunde, um mich da zu entscheiden. Also, ist schon fast überschnurrt und also der Rest gut, Vernunft, also Schnitt! Herzlich willkommen im Ecken von der Asozialen im Fumoir von der Berner Bar Adelboden. Wie ein Schaufenster. Aber was ich eigentlich auch sagen wollte, hey, es hat Leute gegeben. Es hat Leute gegeben, aber nicht viel. Wenn wir jetzt fangen, ich schätze jetzt mal pro Song ein Bein. Pro Song ein Bein ist immerhin das. Wir könnten auch pro Song ein Haar haben. Aber wir haben pro Song ein Bein. Der Adon ist noch die letzten Änderungen am Setup am Vornehmen. Und dann kann es losgehen. Wie fühlst du dich? Sehr gut. Souls Asagais live in Adelboden. Ja, voilà. Ja. Das erlebst du nicht jeden Tag. Das ist historisch. Ja, vor allem ist Other Guys. Ja. Das sind Hemmige, hey. Hemmige, hey. Das sind Hemmige, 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 hey. Das mit Hemmige, hey. Dankeschön. Sehr talentiert, merci. Say to Donnelly, Futter, Donnelly, Futter, hold Donnelly, Futter. I made to Donnelly, Futter, and bet on my holy road. Hoi, wel er bestanden. Ja, voilà. Dankeschön. Dum, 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 Da ist der, der hier sitzt, und Benzin geht aus dem Land. Im Seeschiff der Pirat, was ich hab ich nicht verstanden.